Hallo, Sie sind mit dem Skype-Testservice verbunden. Nach dem Ton haben Sie die Möglichkeit, eine Nachricht zu hinterlassen, die Sie anschließend abhören können. Mutuda Kolowski bin ich. Wenn Sie Ihre eigene Stimme hören konnten, dann haben Sie Skype richtig konfiguriert. Wenn Sie nur diese Nachricht hören, aber nicht Ihre eigene Stimme, dann sind die Einstellungen für die Aufnahme nicht korrekt. Bitte überprüfen Sie Ihr Mikrofon bzw. Ihre Mikrofoneinstellungen oder besuchen Sie skype.com für weitere Unterstützung. Vielen Dank für Ihren Anruf.